Bruder, der Friedel ist ein depressiver Hamster, der wird dich nie verstehen. Und wir sind auch bloß ordinäre Flöhe. Ja, ja, klar. Und wir sind die einzigen Flöhe in diesem verfluchten Hamsterpelz. Und dir hat Daddy die Gitarre hinterlassen. Ja, und, ja, und dafür hast du den Namen. Brian Hepbein. Was für ein Name. Na, ich danke. Ein Name, den keine Wanze hört. Und das mir. Oh, ich hab da einen Plan. Einen Plan? Also, was ist jetzt das, der Plan? Da ist diese streunende Katze, okay? Hä, Katzenblut, okay, okay, okay. Okay, Katzenblut. Vor allem aber... Jede Menge Publikum für dich, Bruder. Wir gehen auf Tour, Bruder. Auf Tour, Bruder, das ist ja toll. Was ist denn das für die Planung? Jetzt bitte zu. Wir treffen uns im Pelz der Katze wieder, okay? Ja, ja, da komme ich mir jetzt endlich von diesem depressiven Hamster weg. Genau. Du bist ganz schön gewesen. Es ist eine neue Band! Ich bin nur ein Manager, klar? Ein Manager. Was managst du denn, hä? Schau, schau, Blütschuh, die Band und überhaupt. Ach nee. Ich heißt ja nun schon Kängur und hab geglobt, das wär echt ein Maler. Aber, äh, was? Das ist eine mediale Umsetzung, die man sieht. Wir gehen auf Tour, Bruder. Wir benutzen die Instrumente als Surfbrenner, klar? Da kick ich euch gleich rüber, ihr Gesendel. Das Lama wird eine perfekte Welle schmucken. Keiner verlässt die Welle. Jetzt hab ich natürlich keinen Badeanzug eingepackt. Der Sache, die zu sein. Das stimmt schon aus. Was weißt du über Superstars? Wie siehst du, weiß, was wir scheuer? Was sagt der da? Was sagt der da? Der war nur verwirrt, oder wie? Nochmal für alle. Der Chef hier bin ich. Ist der nicht gut, klar, ne? Trolles, oh nee. Publikum ohne Ohren. Sie können uns jedenfalls verstehen, oder? Not really. Na siehste, die Tourmese soll jetzt schon ein voller Erfolg, ne? Scheiße, das bin ich. Entschuldigung. Ja, ich war ganz schlecht. Jetzt muss ich in der Kissen Champagner ausgeben. Dankeschön. Ich bin wirklich nicht genutzt. Ich bin wirklich nicht genutzt. Ich bin wirklich nicht in der Flache." ganz klar, ich bin echt nicht genutzt. Musik Musik Musik